Hallo und hallo meine Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. In diesem Video seht ihr eine Schifffahrt von Flensburg nach Glücksburg und wieder zurück. Ich habe euch ein paar Ausschnitte gemacht. Ich werde, da man auch andere Leute im Hintergrund hören kann, nach dieser Aufnahme wieder Musik laufen lassen. Ich wünsche euch viel Spaß.